Servus und hallo meine Friends, hier kommen wir wieder zu einem neuen Video. Ja, ich sage da an das ist ja heute ist mein Bassancheck, ein Bassancheck Spezial 4.1. Ich wünsche euch viel Spaß bei diesem Video, frohe Ostern und ja, da mögen wir jetzt beginnen. Viel Spaß, liken und abonnieren. Gut. Gut. Playlist, ne? Zack, zack. Unterlage ist auch nicht manchmal die beste, aber naja. Das könnten wir verwenden, ne? Ist ja die Frage, ne? Ja, okay, Musikcharts 10 Videos zwischen das und das hier, das werden wir hier verwenden und öffnen und ja, viel Spaß, gut. Okay, zack. Mal schauen, ob sich der Bass auch gut anhört, ne? Oh, die Werbung braucht doch keiner. Gutes Design, kann man sich nicht beschweren, das spule ich mal vor oder zu mal ran. Der schwingt nur leicht vor und zurück, der Vibran. Ist zwar nicht okay, aber naja, was will man machen, ne? Liegt auch ab und zu am Lied, ne? 1, 2, 3. Obwohl der 4 Watt mehr als die andere Box hat, ne? Der hat ja 24 Watt und kam nicht so viel wie der hier, ne? Aber eigentlich ganz gut, ne? Mach mal ein wenig lauter. 4K-Display, die Zeit ist okay, Full HD beim Laptop und ja, kann man sich eigentlich gar nicht mal beschweren. Ne? Hammer ist ja auch ganz gute Firma, ne? Die produzieren Anlagen, Boxen, alles. Ne? Sogar Akkustationen, ne? Für Batterien, die man nochmal aufladen kann. Ne? Aber naja, lasse ich euch alles in der Videobeschreibung drin. Ne? Gut. Naja. So, dann kommen wir jetzt zum nächsten, ne? Tribute Jason Voorhees into Fire. 3 Minuten 49 und ja, das werden wir uns anschauen und ja, viel Spaß, gut. Gut. So. Wunderbar, läuft doch, ne? Das Doppel aus Protein und Genuss. Der mildfrische Eiweiß aus Protein. Aber naja. Mal schauen. Da machen wir das wahrscheinlich halb. Ja, da ist der Basssound echt gut, ne, der Vibran. Gut, das kann man auf der Kamera sehen, wie vor und zurück das geht. Der hat 2 Mitteltöner und einen Tieftöner, also insgesamt 3. Nicht 4 wie der andere, aber naja. Man kann sogar die Frequenz ändern, ne? Und hat an die Rutschfüße, ne? Hört sich auch nicht übersteuert an oder so. Turkey. Kill your fire.
Uff. Kill you down, Alter. Wunderbar. Naja. Wenn es halt gefällt, like mich in der Dingensbeschreibung oder ja. Okay. Tribute to Mechagodzillas Iron Machine, 2 Minuten 53 und ja, das werden wir uns anschauen und ja, viel Spaß. Gut. Gut. Wunderbar, läuft da. Sorry nochmal für die kurze Unterbrechung, ich musste noch was machen, aber ja, kennt mich ja, ne? Kann man wegen vorspulen hier. Full HD ist echt geil. High Definition Voll HD. Nur dass die Box voll ist, Alter. Ja, jetzt ein Problem, wenn die Box während des Videos einfach rausgegangen wäre. Ich finde das mal kurz vor. War wieder unscharf, aber naja. Na. Gut, dass ich dafür eine Lizenz habe. Ne? Die dürfte auch keine Probleme geben. Naja. Ja, das Lied dürfte ja eigentlich keine Probleme geben, weil ich habe ja dafür eine Lizenz, ne? Und ja, ich habe das Lied schon 1000-mal abgespielt, oder? 1000-mal Total schön die Stimme, aber naja. Ja gut, ich habe das Lied ja 1000-mal Oh, warten Sie mal kurz. Sorry nochmal für die Unterbrechung. Ich musste was trinken, ey. Das Wetter macht echt einen Krulli-Wurscht, aber naja, 26 Grad haben wir draußen. Das ist ja für... Ja gut, wir haben jetzt mal Anfang April oder Mitte April, keine Ahnung. 26 Grad, das ist schon mal geil. Es ist weder zu warm noch zu kalt. In der Mitte, ne? Ja, das Lied habe ich ja Gott sei Dank eine Lizenz dafür, dass ich das abspielen darf, ne? Das haben wir jetzt schon etliche Male schon abspielen. Oh Mann. Ey, die Stimme ist manchmal sowas von... Aber naja. Ja, ich glaube nicht, dass das Lied irgendwelche Probleme macht, weil ich habe das schon zigtausendmal abgespielt und laufen lassen. Das macht eigentlich keine Probleme in den letzten Bass-Soundcheck, Soundcheck, Bass-Test. Das habe ich immer abgespielt und laufen lassen. Das macht eigentlich so gut wie keine Probleme. Und ja, jetzt kommt das nächste und zwar mit 4 Minuten 14 und zwar Jason Voorhees Tribute to 3 Day to 13 Dispute to Hell. Auf jeden Fall, ja, das werden wir verwenden und öffnen. Viel Spaß, gut. Wunderbar, läuft doch, ne? Wenn das läuft, dann läuft alles, ne? Zack. Wow. Geile Bildqualität, da kann man sich nicht beschweren, ne? Zack. Vielleicht sieht man das auch ohne Zoom besser, ne? War schon gerade ein bisschen übersteuern, das Ding hier, ne? Gute
dass es hier einen Drehregler gibt. Da kann man das so einstellen, wie es haben will. Ne? Hat der Zahnstein nicht. Ne? So, aber kurz was hier ran. Ja gut, macht schon einen guten Bass und Beat. Learn to stay tonight. Down, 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 down. Learn to stay tonight. Kann man sie nicht beschweren, mal den Lautsprecher, der ist echt gut, ne? Ja gut, ist ja von Soundclub L, also von Harmer, aber naja, die beiden machen sich eigentlich nur 4 Watt Unterschied, ne? Ja gut, der hat 24 und der hat nur 20, warte mal. Ne, der hat 20 Watt und der hat 24 Watt. Der kostet 120 oder 100 Euro, keine Ahnung. Und der kam nur 30 oder 60 Euro. Ja, Preisklasse ist anders, genauso wie die Wattzahl. Die Wattzahl ist ja nur 4 Unterschied, aber der Preis ist eine andere, ne? Okay, Lit. Dann machen wir jetzt noch das letzte Lied von der Playlist hier. Und zwar 3 Minuten 14 und zwar Bad from My Demons. 3 Minuten 14, das werden wir hier verwenden und öffnen und ja, viel Spaß. Gut. Gut. Wunderbar, läuft er. Können wir auch ein wenig vorspulen lassen, ne? Der geht aber noch was hier. Schon wieder diese Werbung hin, das braucht doch keine Sau. Ich nicht, ne? Der kriegt da ordentlich einen Bass und Beat hin, ja, das Franz. Ich hab ja unscharf hier. Okay. Oh, jetzt ist eine blöde Besteuerung. Ja. Gut, Wasser und Beat ist gut. 1. Naja, gut ist es auf jeden Fall und ja. Okay, jetzt nehmen wir noch eine Playlist, bevor es wieder zu lang wird, ne? Und ja, ihr habt ja auch bestimmt was zu tun und ich auch. Zeit ist ja Geld, ne? So oder so. Zack. Ja, nehmen wir gleich, ja gut, dann nehmen wir gleich das da nebendran und zwar 24 Videos, Lieder und Songs zwischen das und das hier, das werden wir hier verwenden und öffnen und ja, viel Spaß beim Anschauen, ne? Ich sag schon mal vorsätzlich, ciao, euer HiSiGedora96, frohe Ostern, ein Bass-Soundcheck Spezial 4.1. Wenn es euch gefällt, liken und abonnieren und ja. Ich bedanke mich nochmal herzlich fürs Zuschauen, euer HiSiGedora96, ein Bass-Soundcheck Spezial 4.1. Wenn es euch gefallen hat, liked es oder abonniert mich in der Videobeschreibung und ja, dann mögen wir jetzt beginnen. Gut.
zur letzten Playlist, ne? Ja, egal. Zack. Okay, nehmen wir gleich das erste, und zwar Weed 6FB. 38 Videos am 4.3.2019, letztes Jahr im März, ja. Nochmal, ciao. Also, wieso? Dann, ja, ich sag schon mal vorsitzig, ciao, der Heißseigedora 96, frohe Ostern, ein Basshandcheck Spezial 4.1, und ja, dann viel Spaß, gut. Gut. Da geht aber noch was hier. War denn Wetter hier leer oder was? Hört sich ein wenig übersteuert an. Hier blinkt auch schon wieder was. Vielleicht kann es auch sein, dass der Akku gleich leer wird, aber ich mal nicht hoffen, ne? Ah, der steht ordentlich vor und zurück, der Vibran, ne? Der Bastard mit der. Das ist der Tieftöner und das sind die Mitteltöner hier in der Frontseite, ne? Master und Beat ist cool, läuft alles gut. 1, 2, 3, gut. Ordentlichen Master und Beat macht er, ne? Das Licht blinkt zwar, das könnte sein, dass der Akku gleich leer wird, aber naja. Ah, jetzt blinkt's nicht, ne? Let's Hill, Alter. Ja, blinkt schon wieder. Und es kann sein, dass meine Freundin ihn nicht komplett aufgeladen hat, ne? Könnte auch sein, ne? Dass meine Freundin ja gut, es kann sein, dass sie den nicht ganz aufgeladen hat, weil ja, brauche ich ja immer für Musik, ne? Okay, dann kommen wir jetzt zu Platz Nummer 3, und zwar gleich nehmen wir das. Oh Mann, warten Sie mal. Oh. Naja, egal. Okay, das Wetter macht einen verrückt. Hört man wahrscheinlich auch an der Stimme, aber naja. Anime Darkface Rock, 3 Minuten 53, das wollen wir hier verwenden und öffnen. Und ja, viel Spaß, gut. Platz Nummer 4, gut. So. Zack. Eieiei. Natürlich, ne? 9:16 skaliert, ne? Der Display spiegelt auch mal wieder total, ne? Okay, Lutz. Nicht, dass sich das wieder übersteuert anhört, ne? Zack. Schauen wir mal kurz das hier ran, ne? Schwingt ein bisschen vor und zurück, aber naja, viel ist es auch nicht, ne? Bass und Beat ist okay.
Bling, bling. Zoom, zoom. Naja. Ich habe auch nicht den ganzen Tag Zeit hier, ne? Ja, wen es halt gefällt, der soll es halt mögen oder nicht. Ja, das Ding hat zwar, glaube ich, nur 3. Das kann ich mal kurz zeigen. Natürlich hier Frontseiten, ne? Das rechte, das linke für die Außenbässe und das rechte für die Innenbässe, weil das hat ja wahrscheinlich 2 Mitteltöner und einen Tieftöner. Also insgesamt 3, haben wir auch noch ein bisschen was, ja. Es braucht halt 2 und einen Mitteltöner oder Tieftöner, weil sonst klingt das Ganze verzerrt, aber es hat, glaube ich, nur 180 Grad Klang und die andere hat, glaube ich, 360 Grad Raumklang, ne? Weil hier ist ja nicht 360 Grad, ne? Bei der ist schon, ne? Bei der ist, na gut. Sieht man hier, dass die komplett bearbeitet wurde. Das hat sogar an die Rutschfuß und hat 360 Grad Raumklang, ne? Das muss halt eine Box haben, ne? Weil wenn die nicht 360 Grad Raumklang hat oder 180, ne? Hört sich das voll beschissen an, aber naja. Kann man sich eigentlich nicht beschweren, ne? 2 Mitteltöner und ein Tieftöner, ne? Okay. Platz Nummer 3, ne? Gut. So, was könnten wir da nehmen? Ja, genau. Ghidorah Time Show, 2 Minuten 26 und ja, viel Spaß, gut. Wunderbar, gut. Mal schauen, ob das da der Bass aushält, ne? Oh, hört sich doch gar nicht mal so schlecht an, ne? Dünn, dünn. Alle hier probiert ja alles, Alter. Kann auch daran liegen, weil er nicht so ganz voll ist, dass der rauscht. Naja, so oder so. Naja. Kann auch sein, dass das nicht ganz voll ist und dann der Bass sich nicht so anhört, als wenn das Gerät aufgeladen und voll wäre, ne? Okay, Platz Nummer 2, ne? Wir nähern uns schon langsam dem Finale zu, ne? Okay, Live-Show, 2 Minuten 1, Live-Show, und ja, das werden wir hier verwenden und öffnen. Viel Spaß, gut. Ne? Wunderbar. Eieieiei. So. Vielleicht deswegen runternehmen, ne? Hört sich das auch gar nicht mal so schlecht an, ne? Cool, da brauche ich nicht dran zum, da weiß ich, dass der Bass und Beat und der Vibran ordentlich von zurückschwingen, ne? Ordentlich. Platz 2, Live-Show, heißer Ghidorah 96, der Star at Boss. Ja gut, wenn der voll aufgeladen wäre, dann täte er jetzt nicht so rauschen, ne? Täte ich mal sagen, ne? Täte nicht nur ich sagen, sondern jeder andere, der mich kennt, ne? Immer schön liken und abonnieren, ne? Dann täte es auch gut funktionieren. Naja. Okay, The Final Chapter, Platz 1. Okay, gut. 3 Minuten 11, Live-Show von Nürnberger Volksfest, April 2019, Platz Nummer 1 und ja, und dann Schluss. Gut. Wunderbar. Schau ich mal, ob das so funktioniert.
Ja, der geht auch noch was hier. Schauen wir mal. Geile Bilder, ne? Alter Shark. Weißt du das mal ohne Zoom? Vielleicht kann man da was sehen, ne? Ordentlicher Bastard bieten, ne? Da kann man sich nicht beschweren, ne? Der Vibran ordentlich vor und zurück, ne? Ja. Naja. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren. Gut.